Was möchtet ihr? Wieder zurück, Altair. Ihr braucht immer jemanden, der eure Drecksarbeit verrichtet. Meine oder deine? Dieses Mal hat Al-Mualim nichts befohlen. Nur für mein eigenes Vergnügen bitte ich euch, einige Marcia-Flaggen zu finden, die ich in Richards Viertel versteckt habe. Bitte kommt baldestmöglich zurück, denn ich habe etwas für euch. Es sind wichtige Informationen. Aber dieses Mal versucht schneller zu sein. Wenn überhaupt, ich war letztes Mal langsamer, oder wie? Und wo sind die Flaggen? Da drum? Ob er wohl einen Grund für seine Taten hat? Oh Gott, komm ich noch irgendwie da uff? Wo fangst du an? Da drum? Ihr habt hier nichts zu suchen. Ja, ja, bin auf der Durchreise. Mir nicht entkommen. Ich komme näher. Dafür wirst du bezahlen. Ihr Flaggen, komm her. Ihr seid erledigt. Gebt auf. Glaubt ihr, mich abschütteln zu können? Du kannst dich nicht ewig verstecken. Ich sehe ihn. Er ist da drüben. Ihr seid erledigt. Gebt auf. Oh, Scheiße. Du könntest dich verstecken wie eine Ratte. Ich komme näher. Also komm, du stirbst ein bissel. Bin grad ein bissel beschäftigt. Du kannst mir nicht entkommen. Ihr seid erledigt. Gebt auf. Ja, wieder da, mi. Da, kommt schnell. Lasst sie nicht entkommen. Ich komme näher. Was tut er? Er sollte damit aufhören. Bei der vorne noch. Wo sind die? Das ist er! Los, schnappt ihn! Du kannst mir nicht entkommen! Der kriegt jetzt schon nix. Hol die Flaggen. Muss ich zu ihm? Ich glaub, der will die Flaggen gar nicht abschminken. Bin die Rache Gottes! Ihr dürft nicht hier sein. Geht. Hallo, Flagge. Wo ist die? Siehst du die? Ich seh gar nicht. Du kannst mir nicht entkommen! Que le Seigneur ait pitié de ton âme. Tu y tiens. Je vais t'achever. Er ist in der Nähe. Er muss hier sein. Alter Buam, eine Katastrophe halt. Eine mittelschwere. Und wird mir niemals vergeben. Bin die Rache Gottes! Ey, die Nummer mit den Flaggen muss ich nochmal machen. Mit dir doch. So, hat er mich besiegt? Noch nicht ganz. Hey, du hier. Oh, den Depp hab ich erschlagen. Die Nummer mit den Flaggen. Anonym. Wann bin ich anonym? Dauergeblinke. Wann hört das auf? Bin ich nicht anonym genug oder was? Haben wir einen Heuwagen? Nein. Das blinkt alles schön. Hier gaht er druff. Verstecke konnt der nirgends. Anonym. Wann bin ich anonym? Keine Sau do, bin ich anonym. Jetzt springt jede dumme Sau do rum. So anonym nur. Passt, oder? Jetzt emol. Die Flaggennummer. Arme Seele. Ja, nochmal. Furchtbar. Oh Gott, die kummen doch nicht durch, Fischi. Ist das? Oh nein. Man weiß ja gar nicht, wo's losgeht. Wer hat das getan? Zeigt euch! Bumm, Vollgas. Diebstahl wird mit dem Tode bestraft. Sagt es mir doch. Diebe gehören gehängt. Meine Familie ist sterbenskrank. Könntet ihr ein paar... Komisch. Mir wurscht, ich brauch meine Flaggen. Voleur ! Tu paieras cher pour tes crimes. Durch eure Narretei werden noch... Ich wusste, dass ihr meine Herausforderung nicht erfüllen können würdet. Ihr seid noch nicht fertig. Geht nun. Mir fehlt noch eine. Oh Gott, wo is die? Do drum? Je te ferai trancher la main. Warum tut er das? Er kriegt den Flaggenkoller. So tut doch jemand etwas! Voleur ! Tu paieras cher. Und wo soll die sein? Maudit voleur ! Je te ferai trancher. Zeigt er do die Flagge? Bevor er sich verletzt. Die lette Flagge, ich seh gar nicht. Habt ihr das gesehen? Was tut er? Ja, und wie schaut's denn aus? Mag ich do uff? Ich glaub, er kann nimmer. Haltet ihr das für amüsant? Tut es nochmal und wir werden sehen, wer zuletzt lacht. Das schmerzt, das hat wirklich... Hallo Flagge, wie schaut's denn aus? Es is ja gar nicht. Er muss den Verstand verloren haben. Also weit und breit keine Flagge, schön. Oder siehst du was? Bumm, gleich nochmal gescheitert. Die erste Flagge muss gleich davon sein irgendwo. Ob er einen Grund dafür hat? So ein seltsamer Kauz. Die erste Flagge, wo soll die sein, schön? Die fehlt mir nämlich. Was tut er? Weil der geht doch rundum, schön. Wo is die erste Flagge, schön? Siehst du eine? Also, wenn ich die Flaggen nicht finde, kann ich gar nicht abschließen. Weil die erwisch ich, jü. Da kann ich aber neu rennen. Ich flehe euch an, Herr. Ich bitte euch doch, nur um ein paar. Weil, die hab ich verpasst. Ich brauche Essen. Ich habe Hunger. Nur ein paar Münzen. Der fix. Alle haben so einen Hunger. Und ich schind mir die Flaggen ab. Bitte, Herr, habt ihr ein wenig Geld? Was für ein Narr! Was zum Teufel macht er da? Will mir denn niemand helfen? Bitte, seid vorsichtiger. Ja, und dann? Die letzte Flagge. Da is gar nicht schön. Da is weit und breit keine Flagge. Ich wusste, dass ihr meine Herausforderung nicht erfüllen können würdet. Ihr seid noch nicht fertig. Geht nun. Nummer 19. Aber Nummer 20. Gibt keine Nummer 20, schön. Oh, das is so gedacht, schön. In die andere Richtung. Je te ferai trancher la main. Was für ein Narr. Ich seh nix. Meine Familie ist sterbenskrank. Könntet ihr ein paar Münzen entbehren? Sterbenskrank werd ich auch bald. Der erkrankt an den Flaggen. Und dann? Jetzt hab ich wieder erwischt, oder wie? Der Ernst? Was denkt sich dieser Mann nur? Er muss den Verstand verloren. Der von ich, oder was? Eure Arbeit zwingt mich, meine Meinung über euch zu ändern, Altair. Alter. Hier ist alles, was ich über Wilhelm von Montferrat weiß. Er und Richard hatten eine Meinungsverschiedenheit, bevor der König gen Jaffa aufbrach. Seitdem bleibt Wilhelm in seiner Zitadelle, umgeben von seiner Armee. Glaubt ihr, dass ihr ihn in dieser beschützten Umgebung angreifen könnt? Wir werden es sehen, aber noch zweifle ich. Du zweifelst an mir? Ich zweifel selber an mir. Also Leute, die zwei Missionen, die waren hart. Jetzt haben wir ganz schön Zeit verplempert. Der war hurtig. Das Gute ist, ich muss durch die ganze Stadt gehen. Hey, fix, haben die da kein Taxi oder was? Ihm sollten wir folgen. Er wird uns zum Sieg führen. Komisch. Ob er wohl einen Grund für seine Taten hat? Büro des Informanten. Gibt es einen Grund für diesen Unfug? Auf der anderen Seite von der Stadt. Am besten wieder den Ärger provozieren. Ihr wagt es, vor meinen Augen zu stehlen? Die Heiligen. Das kostet euch euren Hals. Bewegung! Da sind die Weiber schon am Werk. Versuch. Oh Gott. Hat nicht lang gedauert. Ihr steht mir im Weg! Pass auf. Hol mir die schon auf die Fersen. Mit mir, du Narr! Kannst du nicht siegen! Glaubt ihr, mich abschießen zu können? Komm zurück! Les flammes de l'enfer vont te dévorer! Freunde, bin futsch. Gibt mir genau, Idioten. Ihr seid erledigt! Gebt auf! Der is mitkriegt? Nee, oder? Er ist nicht hier! Die Ratte ist also entkommen! Grämt euch nicht! Da hat er die dumme Heim ausgemüht. Bei dem Informant da drüben. Also Archon liegt mir nix. Wie dick bin ich tot? Altair, was führt euch so bald wieder zu mir? Ich habe mich mit Wissen Also, Kumpel, gewappnet, wie befohlen. Beschwerden. Mit deinen depperten Missionen. Recht. Und ich werde urteilen. Wilhelms Heer ist groß und viele nennen ihn ihren Herrn. Aber er hat auch Feinde. Er und König Richard sind sich nicht wohlgesonnen. Wohl wahr, sie standen sich nie nahe. Das gereicht mir zum Vorteil. Richards Besuch hat ihn erregt. Wenn der König aufbricht, zieht Wilhelm sich in die Festung zurück, um nachzudenken. Er wird abgelenkt sein. Genau dann schlage ich zu. Seid ihr dessen sicher? So sicher ich nur sein kann. Und wenn die Dinge sich ändern, passe ich mich an. Dann gebe ich euch freie Hand. Beendet das Leben von Montferrat und befreit diese Stadt. Ich kehre zurück, wenn die Tat vollbracht ist. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten.